Neue Westfälische Ja, wenn man jetzt die Saison Revue passieren lässt und das Lied läuft, ist das natürlich schon ein bisschen, dass das so, vielleicht eine Gänsehaut, kann man schon sagen, hervorruft. Wir haben jetzt auch beim letzten Spiel nochmal einen Spieler gehabt, wo eben das Lied im Hintergrund lief zu unseren Seen, so ein bisschen auch zu den Schlüsselmomenten in der Saison und das Lied wird auf jeden Fall immer in Verbindung mit dem Aufstieg stehen.